Mit gebündeltem Reisig oder Buschwerk wird unter anderem auf Sylt aktiver Küstenschutz betrieben. Mit den Sandfangzäunen werden die Dünen geschützt. Nicht nur durch Stürme, hohe Wasserstände und starke Wellen verliert die Insel ihren Sand. Auch der stete Wind trägt den kostbaren Sand weg. Und genau das verhindert der gebündelte, eingegrabene Reisig. Direkt zwischen Düne und Zaun sammelt sich nach und nach der Sand und füllt den Dünenfuß wieder auf. Der Landesbetrieb für Küstenschutz lässt momentan auf einer Länge von rund 700 Metern in Westerland Sandfangzäune errichten.